Sonntag der siebten Woche der heiligen Fünfziger, standhaft sein im Herrn. Dieser Tag ist der Beginn meines Lebens der Standhaftigkeit in meinem Retter und erfüllt vom Heiligen Geist. Lösche mich aus der Quelle des Lebens. Denn ich bin zu jeder Stunde durstig erfülle mich mit deinem unbeschreiblichen Frieden und halte mich fest in dir gewähre mir den Geist der Reue und bereite mich darauf vor, dich jederzeit zu sehen. Dass dein heiliger Geist in mir spreche, um mich alles zu lehren, dass er mir Herzensinbrunst, Glauben und Sohnschaft schenke. Und die Einheit von Herz und Geist mit ihren Mitgliedern. Dass er mir den Geist der Sohnschaft und ewige Standhaftigkeit in dir, o wahrer Weinstock, verleihe. Und ich bin erfüllt von dem göttlichen Feuer, das in meinem Herzen lodert. Und es verbrennt alle Schwächen und verzehrt die abscheuliche Präsenz. Mein Herr Jesus Christus, halte mich fest in dir und erfülle mich mit deinem heiligen Geist. Beginne mit mir ein neues Leben. O Menschenfreund!